Carmen Geis Insta-Foto spaltet die Fans, doch sie bekommt prominente Unterstützung. Carmen Geis sieht auf ihrem neuen Instagram-Foto einfach hinreißend aus. Doch einige Fans scheinen sich an etwas zu stören. Carmen Geis, 59, ist nicht nur Multimillionärin, sondern mittlerweile auch Influencerin. Immerhin hat die Gattin von Robert Geis, 60, dank Social Media Nachhilfe, mittlerweile über 1 Million Follower auf Instagram. Dass es auf der Plattform nicht immer nur nett zugeht, musste Carmen Geis bereits das ein oder andere Mal am eigenen Leib erfahren. Doch aufgeben kommt für die kultige TV-Blondine nicht in Frage. Immerhin ist die 59-Jährige stolz auf alles, was sie erreicht hat. Ihre tolle Figur inklusive. Carmen Geis scheint deutlich erschlankt. Doch genau die wird beim neuesten Instagram-Posting der Millionärsgattin nun mal wieder zum Thema. In einem schwarzen Hosenanzug zeigt sich Carmen Geis schlank und schön, doch die einige Fans haben etwas zu meckern. Liebe Carmen, bitte steh doch mal zu dir selbst. Jeder Blinde sieht, dass das Bild bearbeitet ist. Hätte nie gedacht, dass sie so wenig Selbstbewusstsein haben. Schreibt eine Dame unter die Bilder, die Carmen Geis veröffentlicht hat. Was ist denn mit Carmen passiert? Das ist einfach zu dünn, bitte nicht so. Meldet sich ein anderer Fan sorgenvoll zu Wort. Und eine weitere Dame meint, voll bearbeitet und das Gesicht viel zu dünn gemacht. Normal ist sie fülliger, wenn man die vorherigen Posts anschaut. Natürlich ist doch schöner. Du brauchst keinen Filter. Sie sieht aus wie ein junges Mädchen. Doch zum Glück bekommt Carmen Geis nicht nur hämische Kommentare für ihren glamourösen Abendlook. Die 59-Jährige wird auch mit Lob für ihr sensationelles Aussehen belohnt. So schön, Carmen. Sieht wie ein junges Mädchen aus. Schreibt jemand ganz verzückt unter das Posting. Carmen, du bist wunderschön, von innen und von außen, schwärmt ein anderer Fan. Und Rafaela Nussbaum, 39, die schöne Ehefrau von Hitproduzent Jack White, 83, bescheinigt Carmen Geis, du siehst sensationell aus, wow.